Also Wuppertal, ich bin ja selber eine Zugereiste, aber ich liebe Wuppertal, es ist meine Stadt, es ist wie ein Dorf, einer kennt den anderen, der eine kümmert sich um den anderen, man ist eigentlich nie allein und auch wenn es hier angeblich häufiger regnen soll, alles Quatsch, Wuppertal ist einfach großartig, wunderbar.